Soll ich jetzt den Knaller zünden? Zünd den Knaller. Irre. Ja, Frauen an die Macht. Macht Kaffee, macht Brötchen, macht sauber. Achtung, Achtung, eine wichtige Durchsage an alle Camper. Bitte verlassen Sie innerhalb der nächsten 2 Sekunden Ihren Campingplatz. Sie werden von einem Admin beobachtet. Ich bin hinterhältig, unausgeschlafen und fies. Ich fresse grundsätzlich nur Stacheldraht und pisse Napalm. Und ich kann der Fliege aus 200 Meter Entfernung ein Loch in den Hintern schießen. Also verschwinde lieber und wichsen anderen an Schwabbel, bevor ich dich umlege. Mit der Pumpgun sportlich schlank, ja, Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Headshot? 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 Sag mal, schmeiß ich hier als einziger mit Wattebällchen oder was? War nicht schlecht, war schon gut. Hast du gut gemacht. Hast du gut gemacht. Ja, war nicht schlecht. Wer ist dieser Hobby-Arschficker, der gerade sein Todesurteil unterschrieben hat? Erst ich bin froh, dass wir nicht so ins Hirn geschissen haben wie dir. Du, ich mach uns einen Fencheltee, dann sprechen wir mal drüber irgendwie, du. Nicht immer da so tough mit der Kanone, du, sorry. Einer ist immer der Loser. Ihr Newbies. Ich sehe nicht, einen schwarzen Bildschirm hab ich. Einen schwarzen Bildschirm! Ein ganzes Wochenende! Good luck out there, buddy. Ich ficke, du fickst, er fickt. Wir alle ficken, wir müssen ficken. Warum fickt er nicht mit ihr? Aber du, das macht nichts mit dem Blut, das ist biologisch abbaubar. Nirgendwo wirst du mehr Abschaum und Verkommenheit versammelt finden als hier. Wenn man keine Ahnung hat, einfach mal Fresse halten. Ihr Arsch kommt auf meine Liste! Sie werde ich mir merken! Och Mann, ich bin so ein Noob. Schwöre dir, ich pump deine Mutter tot, Mann. Und jetzt gibt's noch mal richtig Hauer mit dem Stühlchen in die Schnauze. Das hab ich nicht von dir gedacht. So eine Blamage. Eierschaukeln, das entspannt. Ganz klar, dieser Junge gehört ins Heim. Entschuldigung, ihr seid voll besoffen. Ich brauche eine Zigarette. Und denk immer daran, wenn der langweilig ist, geh ficken.